Sehr interessant ist auch der Warmhaltekühlschrank. Er hat eigentlich eine Verriegelung an dieser Stelle, aber wie man sieht, da geht weder rauf noch runter irgendwas. Das heißt, er geht die ganze Zeit auf. Abgesehen davon ist er kaputt. Und im Innenbereich sieht er äußerst einladend aus, teilweise mit Schimmelablagerungen in der Ecke. Ein Kühlschrank, wie man ihn tatsächlich gerne sieht bei einer Schiffsübergabe. Und tatsächlich, er funktioniert nicht übers Bordnetz, sondern nur an Land. Und wenn man ihn an Land angeschlossen hat, 2, 3 Stunden später, ist er total warm und man kann ihn nicht gebrauchen.